Einzelne Tasten funktionieren nicht, die Hintergrundbeleuchtung ist ausgefallen oder die komplette Tastatur ist hinüber. Diese Fehler sind in unserer Notebook-Werkstatt keine Seltenheit. In diesem Video zeigen wir euch, was ihr zum Thema Tastaturtausch wissen müsst, von der Auswahl der passenden Tastatur bis zur kompletten Reparatur. Also legen wir gleich los. In diesem Video klären wir zuerst ein paar allgemeine Fragen, dann gehen wir Schritt für Schritt durch, wie ihr die passende Ersatztastatur findet. Zum Schluss zeigt unser Werkstattleiter Christian, wie ihr die Tastatur mit Topcase tauschen könnt. Wenn ihr direkt zur Reparaturanleitung springen wollt, dann haben wir euch hier unten Timestamps eingefügt. Also starten wir mit ein paar wichtigen Infos am Anfang. Bei Notebook-Tastaturen ist es nicht möglich, einzelne Tasten zu tauschen, wie das bei externen Tastaturen der Fall ist. Diese Frage bekommen wir immer und immer wieder, aber leider müssen wir euch da enttäuschen. Positiv ist, dass man bei den allermeisten Geräten die Tastatur tauschen kann. Jedoch variiert der Schwierigkeitsgrad stark. Generell kann man den Tastaturtausch wie folgt kategorisieren. Erstens, die Tastatur ist einzeln und kann von außen getauscht werden. Das ist der komfortabelste Fall und ist bei älteren Geräten weit verbreitet. Hier kann die Tastatur mit passendem Werkzeug in wenigen Minuten gewechselt werden. Zweitens, die Tastatur kann einzeln, aber mit mehr Aufwand gewechselt werden. Der dritte und mit Abstand häufigste Fall ist, dass die Tastatur im Topcase verbaut ist und man das komplette Topcase tauschen muss. Die Reparatur ist dann mit größerem Aufwand verbunden, aber keine Angst, wir zeigen euch, wie es geht. Jetzt steht natürlich vor der Frage, welche Art von Tastatur habe ich und wo bekomme ich Ersatz her? Da empfehlen wir dringend die Suche über das Notebook-Modell. Das Notebook-Modell findet ihr in der Regel auf der Unterseite des Gehäuses. Das fotografiert ihr euch am besten ab. Auf unserer Seite ipc-computer.de könnt ihr es dann Schritt für Schritt in der Modellnavigation eingeben. Wenn ihr euer Notebook hier nicht findet, könnt ihr es auch mit der Suchleiste versuchen. Dann werden euch alle Ersatzteile für dieses Notebook angezeigt. Hier links könnt ihr dann nach Tastatur filtern. Dann seht ihr auch direkt, welche Art von Tastatur verbaut ist. Wichtig ist dann noch darauf zu achten, welche Sprache bzw. welches Layout ihr bestellen wollt. Außerdem gibt es Tastaturen mit Backlight und ohne und noch einige andere Besonderheiten je nach Laptop. Wenn ihr hier im oberen Bereich eure Tastatur nicht findet, dann kann es sein, dass es sich um einen auftragsbezogenen Artikel handelt. Das bedeutet, dass wir das Ersatzteil nicht bei uns auf Lager haben, sondern es nach Eingang eurer Bestellung beim Hersteller anfragen. Diese Artikel befinden sich beim Notebook-Modell ganz unten. Außerdem folgen diese Artikel meist nicht unserem einheitlichen Benennungsschema, was die Identifikation des passenden Ersatzteils schwieriger macht. Hinweise, um die Tastatur im Topcase zu finden, geben häufig die Abkürzung KB für Keyboard oder der Begriff C-Cover. Auch die hinterlegten Bilder können helfen, die Tastatur mit dem richtigen Tastenlayout zu finden. Wenn ihr das passende Teil herausgesucht habt und bei uns bestellt, dann ist es innerhalb von wenigen Tagen bei euch und ihr könnt direkt loslegen. Für die Reparatur braucht ihr natürlich noch das richtige Werkzeug. Unser Werkzeugset und die Gummimatte aus unseren Videos findet ihr unten in der Beschreibung. Genug von mir. Christian zeigt euch jetzt, wie ihr die Tastatur mit Topcase tauschen könnt. Danke Justin. Ich habe jetzt hier ein Lenovo ThinkBook 15G2 Are. Da will ich den Tastaturtausch exemplarisch einmal zeigen. Das ist eine Tastatur im Topcase. Ich kann hier das neue Ersatzteil auch gerade schon mal zeigen. Das ist auch schon mit dem Touchpad. Manchmal muss man das Touchpad noch umbauen, was in dem Fall rein theoretisch auch möglich wäre, weil es reingeschraubt ist. Aber in dem Fall liefert es Lenovo schon mit. Dafür muss man den Einschaltknopf mit umbauen und alles andere. Dann fange ich jetzt einfach mal an. Da die Geräte ja kein Akku mehr haben, der von außen zugänglich ist, muss man zuerst die Bodenplatte abnehmen und dann den Akku abhängen. Heißt, alle sichtbare Schrauben raus. Bei manchen Geräten sind auch Schrauben unter der Gummischiene versteckt, aber ja, ist bei jedem Modell halt ein bisschen anders. Muss man sich dann genau anschauen. So. Ich habe hier auch so ein Werkzeugset von IPC, das verkaufen wir auch in unserem Shop.
Da ist alles dabei, was man so braucht. In dem Fall brauche ich noch den Spatel, damit man das Gehäuse dann aufmachen kann. Genau, wie schon erwähnt, erstmal den Akku abstecken. In dem Fall ist er reingeschoben. Auch die ganze Steckverbinder, Kabel, was man lösen muss und so weiter, ist halt bei jedem Gerät anders. Da ist jetzt der Akku reingeschoben gewesen. Da gibt es aber die tollste Variante. Das muss man sich halt bei seinem Gerät genau anschauen und wenn man sich nicht sicher ist, Notfallsgerät zu uns einschicken. So, dann können wir anfangen, die Teile auszubauen. Schraube am besten ein klein bisschen sortiert mit den Teilen hinlegen, wo sie wieder benötigt wäre. Dann hat man es nachher beim Einbau einfacher. So, ich stecke jetzt erstmal alles am Mainboard ab. Kann man entweder mit dem Finger oder man nimmt eine Pinzette zum die Bügel aufklappen. So. Hier ist noch ein Display, der ist noch drauf gesteckt in dem Fall. Dann müssen wir bei dem Gerät jetzt mit dem Lüfter, den habe ich noch nicht abgesteckt, weitermachen und dann auch danach dann auch den Kühler abbauen, weil die WLAN-Antenne da unten drunter durchlaufen. Bei manchen Geräten kann man das auch dran lassen am Mainboard. Die WLAN-Antenne, die sind nur drauf gesteckt, muss man ein bisschen vorsichtig sein. Die eine hat sich schon mit gelöst, muss man später wieder aufstecken. Jetzt ist hier im Lüfter eingefädelt. Jetzt schraube ich den Kühler auch gleich weg. Wenn man den Kühler abbauen muss, sollte man dann auch reinigen und neue Wärmeleitpaste aufbringen. Die ist oft mal eingetrocknet. In dem Fall ist sie jetzt zwar noch gut. Dann können wir die theoretisch gleich ausfädeln. So. Und dann kann man hingehen und alles andere umbauen. Was man zum Beispiel direkt machen könnte, wäre jetzt Lautsprecher rausnehmen in dem Fall. Und da muss man ein bisschen gucken, wie die Kabelführung ist. Da muss man eigentlich immer schauen. Und dann kann man sie auch gleich wieder ins Neue einbauen. Dann muss man hinterher nicht lange überlegen, wie es gehört. So, ich mache mal auf der Seite weiter. Scharnierlosschraube. So. So, dann hat man die I/O-Platine. Die kann man jetzt noch nicht wieder gleich einbauen, weil man darunter noch den Einschaltknopf umbauen muss. Daher erstmal auf Seite legen. Muss man die Folie ein bisschen
wegmache oder runternehme. So, da brauche ich ein kleinerer Schraubendreher, so wie es aussieht, oder? Jawohl. So, das ist die Platine mit dem Einschaltknopf. Und das ist der Fingerprint-Reader, der auch im Einschaltknopf sitzt. Muss man gucken, dass man sehr dünnes, flaches hat, mit dem man da drunter kommt, um die Platine zu lesen, ohne sie kaputt zu machen. Wie ihr seht, geht es nicht immer gut. So. Genau. So. Und dann, ich zeige es euch am besten im Bild, kann man das Ganze natürlich da gleich wieder einbauen. So rum, genau. Und dann der Knopf drüber. So, jetzt ist das Kabel da rausgerutscht, aber das macht nichts. Machen wir die Folie wieder drüber. So, und dann kann man theoretisch auch gleich das Board wieder reinschrauben. Hat man nachher nicht so viel Einzelteile rumliegen. Was natürlich auch helfen kann, ist, wenn man sich ab und zu ein Foto davon macht. Dann kann man nachgucken, wo welche Schraube drin war. Dann schließen wir das gleich wieder an. Dann vergisst man es hinterher nicht. So, dann lege ich das erstmal wieder auf die Seite. Dann machen wir da mit dem Mainboard weiter. In dem Fall muss man auch die Leiste hier wegmachen. Die Leiste ist dafür da, die sollte den Buchse ein bisschen mehr Stabilität geben. So, und das Scharnier. Genau. Die eine Schraube habe ich schon raus. Dann geht es wahrscheinlich schon raus. Der SSD kann in dem Fall da drauf bleiben. Und das ist Scharnier hochklappen. Das geht nicht immer so gut. So. Und dann kann man es rausnehmen. So, dann müssen wir eigentlich nichts mehr umbauen, doch der Halter für eine zweite SSD.
Den schraube ich auch gleich ins neue wieder rein. Dann kann man das ganze Topcase wegnehmen. Das neue. So. Genau. Muss man das Kabel noch an die richtige Position legen. Das kann man sich ja im Alter dann anschauen. Das ist hier einmal geknickt, wird nach unten geknickt und das Beleuchtungskabel läuft schräg nach oben. Aber das sieht man vielleicht auch besser. Wenn man das Mainboard wieder eingebaut hat. So. Kann man das Scharnier wieder runterklappen und die Leiste aufsetzen. Die eine Schraube in der Mitte nicht vergessen. Und dann kann man die ganze Foliekabel anschließen. Display-Steckverbände. Dann ist das schon soweit fertig. Machen wir auf der Seite weiter. So. Muss man aufpassen, dass man nichts verklemmt. Sonst geht das WLAN hinterher nicht mehr. Ich muss es hier wieder einfädeln. Setze die Kühler gleich wieder drauf. Was wir auch noch nicht gemacht haben, ist Scharnier festgeschraubt auf der Seite. Lüfter. Dann schauen. So. Nicht vergessen anzuschließen. Und auch die breite Antenne.
So, Lüfter noch festschrauben und dann muss man im Prinzip nur noch den Akku wieder einsetzen und Bodenplatte draufschrauben. Dann hat man es schon. Die Foliekabel muss man einfach ein bisschen hindrücken. Was man vielleicht noch sagen kann, viele Schrauben sind auch gekennzeichnet, wo eine reinkommt. In dem Fall, da sieht man sie zum Beispiel nur ganz klein, so ein kleines Dreieckle mit der Schraubegröße daneben. Hier am Akku sieht man es dann besser zum Beispiel. Was natürlich auch hilft, damit man wieder weiß, wo welche Schraube hinkommt oder wo eine Schraube war. Ist eigentlich bei vielen Geräten so gemacht. So. So, jetzt können wir das Bodenblatt draufschrauben und den Funktionstest machen. Oder man macht den Funktionstest vorher. Dann muss man, falls man was vergessen hat anzuschließen, nicht nochmal aufschrauben. Es geht jetzt meistens ein kurzer Moment, weil die BIOS-Batterie war ja auch abgesteckt. In dem Fall gibt es noch eine BIOS-Batterie. Viele Geräte haben gar keine, da wird es sowieso über den Akku gemacht. Genau, da wird alles neu initialisiert. Dann kann es sein, es geht eine Weile, bis es ein Bild bringt oder geht 2-3 Mal an und wieder aus. In dem Fall sieht es aber alles gut aus. Genau. Die neue Tastatur funktioniert auch. Bei dem Gerät war es jetzt auch so, dass viele Schrauben in dem Bodenblatt drin geblieben sind. Oft gehen aber auch alle raus und sind sie unterschiedlich lang. Muss man sich halt ein bisschen sortieren dann. Fertig. Und das war's auch schon. Die Tastatur ist eingebaut und funktioniert einwandfrei. Wie lief's bei euch? Teilt gerne eure Erfahrungen unten in den Kommentaren. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like und ein Abo da und bis zum nächsten Mal.